Konfuzius sagt, ein Tag, an dem du nicht gelacht hast, ist ein verlorener Tag. Eine Frau geht mit ihrem Schäferhund zum Tierarzt, weil der Hund nachts furchtbar laut schnarcht. Da sagt der Tierarzt, binden Sie ihm einfach 2, 3 Lorbeerblätter an seinen Schwanz, dann schnarcht er nicht mehr. Die Frau kann es gar nicht glauben, probiert es aber noch am gleichen Abend aus. Und der Arzt hatte recht, der Hund schnarchte überhaupt nicht mehr. Dies erzählte die Frau ihrer Freundin, die sich dabei dachte, wenn das bei dem Schäferhund funktioniert, dann klappt das eventuell auch bei meinem Mann. Gedacht, getan, am nächsten Morgen erwacht der Mann und er geht ins Bad. Als er in den Spiegel schaut und die Lorbeerblätter sieht, erschrickt er sich und greift sofort zum Telefon, um seinen besten Freund anzurufen. Und er flüstert ins Telefon, »Du Gerd, wir waren doch gestern Abend beim Kegeln, oder?« »Ja.« »Und danach waren wir doch noch im Puff, oder nicht?« »Ja, genau. Richtig, da waren wir. Du, sag mal, weißt du irgendwas von einer Siegerehrung?« Konfuzius sagt, eine positive Bewertung und ein Abo erhöhen deine gute Laune um mindestens 400%.